Hallo und willkommen zurück beim Let's Play Together, das Pokémon Smaragd Edition. Diesmal bin ich wieder ich dran, der Simon 12, und wir schauen gerade da, wir sind bei dem komischen Typ mit dieser Möwe, wo man auf Fausthafen kann segeln, das weiß ich noch. Dann segeln wir zuerst in Richtung Fausthafen. Sehr gern. Mr. Brack. Also auf nach Fausthafen, Anker gelichtet. Peko, wir setzen Segel, mein Liebling. Oh, wie schön ist die Schiffsfahrt. Ah, ich liebe die Musik. Ich liebe sie. So, wir sind angekommen in Fausthafen. Ahoi, wir haben in Fausthafen Anker geworfen. Komm, wenn wir wieder Segen setzen sollen. Natürlich. Zuerst mal wollte ich aber das Team anschauen, von unserem, was unser Gruru da gemacht hat. Fänger. Level 7. Also nichts trainiert. Danke vielmals, Roger. Ey, die kein... Ich schaue schnell auf der PC. Auf der PC. Ich schaue schnell auf der PC nachher. Nein, ich schaue schnell auf dem PC nachher. Was sie jetzt als Schönes gefangen haben. Interessiert mich immer. Legen wir mal Silvi ab, weil das ist schlecht. Vor allem in der Kampfarena. Ah, das Makuhita, sehe ich grad. Sticht mir grad schön ins Auge. Stolionor. Unnütz. Ah nein, das ist meine. Hä? So, welcher Idiot hat noch ein zweites Bummels gefangen? Schreibt es in die Kommentare. Heilige. Also fast nichts haben sie gefangen, sozusagen. Hä? Das ist nett. Ich kann ja eh alles machen, das ist super. Danke vielmals. Nein, ist nicht ernst gemeint. Aber wo ist unser... Was? Das kann ja nicht sein. Haben die nicht gekämpft? WTF? Gehen wir mal ein bisschen mit der... Da drin ist nämlich Kampfarena. Und die können wir endlich mit dem Pokémon ein bisschen bashen. Okay, es ist da dunkel. Also ich mache jetzt nur so ein paar Kämpfe zum Trainieren. Oh mein Gott. Du forderst mich heraus, dann wundere ich nicht, wenn du weinst wie ein Baby. Leider nein. Oh mein Gott. Kämpferin Laura. Oh nein. Ich hasse es, wenn sie Medites haben. OP, komm, Konfusion. Meditation ist schlecht wie nichts. Sollte Double Kill werden. Was Double Kill? Two-Hit Kill, meine. Nochmal Konfusion. Ich hasse Scanner und Schutzschild. Es gibt nichts, was mich mehr aufregt als die zwei Attacken. Ja, komm! Ist nicht sehr effektiv. Doppel. So, Konfusion ins Face rein. Und es überlebt natürlich noch, das ist auch klar. Macht wieder Meditation, sehr sinnvoll, der Angriff steigern, wenn man Konfusion einsetzt, ja. Konfusion ist nämlich Spezialangriff. Wieso? Was? Was machen die? Hä? Was soll das? Wir haben schon das Psycho-Pokémon. Haben sie dem jetzt der EP-Teiler gegeben? Ich glaube es ja nicht. Oh, wer ist das gsi? Boah, meine Güte, so dumm. Denk Empfänger. Und er lernt Rückschlag. Ey Mann, wie dumm, wie dumm. Oh nein, nein, nein. Nein, nein, ich weiss schon, was sie mit dem machen. Jetzt wird er grässlich. Er lernt auf Level... Uff, das wird grässlich. Niemandem geben wir den EP-Teiler. Mein Gott. Weiter im Text. Nächster Kampf. Ein Doppelkampf. Huhu, was stolperst du im Dunkeln um? Ich zeig dir, wie viel Köpfchen ein Seemann hat. Okay. Von mir aus. Aggressiver Seemann und Matrose Holger und Kämpferin Ilonka. Komm Ilonka. Du bist sicher wahnsinnig stark und gut. Ist eigentlich nicht schlecht, die Wahl. Konfusion auf das Machollo. Und... Schnabel. Scanner, Scanner, Scanner! Ich liebe es! Schöner Lag, kurzer Unterbruch. Okay, ich bin zurück. Es laggt nicht mehr. Oder es laggt immer noch, aber es hat Konfusion eingesetzt. Und wichtiges Zeug ist passiert. Nach dem Kampf muss ich aber dann wirklich schnell unterbrechen. Also jetzt. Wieder da. Ich hoffe, es verläuft jetzt störungsfrei, das Zeug. Konfusion hat nicht geone-hittet. Meine Fresse. Nicht mal Boah, okay. Das finde ich jetzt ein bisschen speziell. Ich habe eigentlich gemeint, das ist ein One-Hit. Strange. Level 15 für das OP. Und Level 18 für das Jungglut. Ich hasse den Namen. Genug auf, das gibt noch so eine Rache, weil du den Namen hast gebraucht. Hey, das ist so grässlich. Für unser wirklich stärkste Pokémon. A, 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 A. Und ich hasse es, den Namen auszusprechen. Im Let's Play, das ist so unangenehm. A, A, A. Das klingt so scheisse und schwul. Scheiss Grubel. Aber egal. Kein Doppelkampf, also. Die macht bestimmt alles, komm schon! Mit F. Oh mein Gott. Ot. Oh, der Kopf. Machollo wieder mal. Konfusion wieder mal. Verdammt, das nervt. Karateschlag. Zum Glück kein Volltreffer. Kurz schlucken. Leer schlucken. Mm. Ja, da seht ihr's. Der Idiot hat, mein Gott, EP-Teiler. Du mich verarschen. Ja, super, Trollweg. Was ist hier? Der Kampf wollte ich noch. Wenn du hier vorbei willst, musst du erst an mir vorbei. Ei, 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 ei. Wieder ein Rotköpfer. Mit einem Makuhita. Was soll der Wind hier aus meinem Fenster raus? Das geht ja gar nicht. Ja, kalt. Verdammt. Hier in der Schweiz ist schon Hochwinter. Also nein, eigentlich nicht, aber es ist gleich kalter Wind. Ich bin nicht gern kalt. Aber überspringen wir die Kälteempfindlichkeitsdetails. Details? What the fuck? Isidor ist einmal besiegt. Da ist auch noch eine Kämpferin. Man muss doch Camillo nicht mit so etwas Nichtigem belästigen. Ich mache dich fertig. Leider nein. Kleine Kämpferin Nora. Wieder so einen geilen Namen. So einen Namen sollte man einfach grad... Scanner, Scanner, la la la. Das ist wirklich die Attacke, die wir auch am meisten werden sehen in diesem scheiß Let's Play. Die eigentlich cool ist und lustig. Ja, verwirrt. Jawohl. Konfusion. Komm, verletz sie selber. Natürlich! Mm. Mühsam. Jetzt verletzt sie aber selber. Jawohl. Haha. Level 16. Ohne Scheiß. Teleport. Sonne Scheisse. Da ist der Arenaleiter. Da habe ich aber jetzt keine Lust, den zu machen. Irgendwie keine Lust. Wir gehen lieber mal da noch die Stadt erkunden. Schliesslich ist das eine neue. Zuerst mal heilen. Nein, ich tue nicht heilen. Wünschen wir dir mal im Silverlight viel Spass. Ein Angler. Ein Engel. Was machen Angler, wenn sie einmal auf die Toilette gehen? Ich gehe nicht, niemals. In der Zeit könnt ihr etwas anbeißen. Du bist grusig. Tentascha. Komm, Schluchboot, die müssen wir richtig zerstören. Hast du gesehen, wie grusig die sind? Erstauner, sehr stark. Holy, hat das viel abgenommen. Nein, nicht Giftstachel. Es ist sicher. Nein, tatsächlich nicht. Oho. Absorber. Kommen wir wenigstens ein bisschen Leben zurück. Okay, wir kommen kein Leben zurück. Oder vielleicht habe ich auch einfach nicht hergeschaut. Jetzt sind wir aber vergiftet. Immer noch nicht. Geil. Ist nicht so schlimm wie beim Feuerrot. Ich sehe das Zeug nicht. Ich sehe aber nicht, wie es blablabla. Versprecher. Mal, jetzt habe ich es gesehen, wie es aufladet. Ne, vergiftet, ich habe es gewusst. Aber besiegt. Schlauchboot. Ui, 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 ui. Fast Level up, hä? Ich wette, die Idioten hätten noch irgendetwas dort unten müssen machen. Hallo? Willst du kämpfen? Angeln ist das Größte, egal ob im Meer oder im Fluss. Stimmst du mir zu? Leider nein. Mach mich da rein. Granithöhle. Hallo? Hey du! Hier ist es schrecklich dunkel. Eine Erforschung wird damit schwierig. Der Typ, den vorher schon mal hier war, heißt Troll. Treu, glaube ich. Der weiß, wie man Blitz einsetzt, daher wird es ihm wohl gut gehen, aber das Motto unter uns Wanderern heißt, jedem aus der Klemme helfen, deshalb bekommst du das von mir, VM5. VM5 ist Blitz. Ja, setz, nein, bäh, blablabla. Er braucht eine Arena-Orden von Fausthafen. Ah, ich wollte noch schnell schauen, ob wir den Zerschneiderer haben. Also, was ist... Natürlich ist es nicht. Und es kommt das Pocky. Oh mein Gott, das Zubat in einer Höhle. Ist ja unglaublich. Da hat jedes Pokémon erwartet, aber sicher kein Zubat. Ich hasse dich, du bist scheiße. Zum Glück haben wir genug Pokéball. Bitte bis dann, sonst rege ich mich auf. 1. Ma! Auf Level 7! Ja, jetzt ist das Schlauchboot da. Scheiß drauf. Schade. Mann. Wie soll man jetzt das schwächen? Ich will's aber. Ich will's! Mach ein Safe State, tut mir leid, aber... Mach das nicht nochmal aufsuchen. Okay, das war Volltreffer gewesen. Vielleicht geht's so. Ohne Volltreffer. Nein. Wie wär's mit Kratzer? Nein. Wie wär's mit Doppelkick? Es geht auch eh nicht. Wobei ist... Nein, es kann gehen. Es ist... Vier... Ja genau, es ist ein Viertel effektiv. Sehr gut möglich. Also das habt ihr ja gesehen. Weil Kampf ist nicht sehr effektiv gegen Gift und nicht sehr effektiv gegen Flug. Und Zubat ist beides. Nochmal Pokéball. Pokéball, Pokéball. 1, 2, 3 und 4. Zubat wurde gefangen. Spitzname. Fleder. Weil ich das ein komisches Wort finde. Ich meine, wieso heisst es Fledermaus? Ah. Wieder etwas. Abra, die haben wir schon, verschwindet. Wieder etwas, was wird sein? Ja, wir haben glaube ich alles, was wir hier fangen kann. Makuhita, die haben wir, verschwindet. Ah, hier können wir nicht her, wir brauchen vor allem Blitz. Ah, komm schon. Ah, kurz görbseln. Das Makuhita. Makuhita! Ah. Jetzt nimmt das scheiß Makuhita mir noch Leben ab. Unglaublicher Scheiß. Wobei, ich wollte eigentlich noch sehen, ob es da noch... Vielleicht gibt es ja irgendwo ein Pokémon. Wir rennen jetzt ein bisschen blöd um. Der Part wird halt kürzer. Weil der Arena-Leiter überlasse ich im Zeug. Wobei, wir könnten jetzt eigentlich auch schaffen bis zum Treu ohne... Ah, verschwindet. Die haben wir alle schon gesehen. Ohne Blitz. Da braucht man ein Velo, um da raufzukommen. Ah, komm weg. Stollinoir. Kratzer? Ah nein, nicht Kratzer. Ah, so fein. Verdammt. Genauigkeit. Halt Doppelkick. Ja, hast gewusst. Ja, die Viecher habt ihr auch schon alle. Ah, das Item. Pokéball. Das ist noch cool. Und nützlich vor allem. Und natürlich ist eine Sackgasse hier. Stolunior. Ah, jetzt habe ich wieder Kratzer. Verdammt. Nein! Jetzt härtet er sich. Lass ihn. Flucht. Doppelkick? Ah nein. Ich habe ja selber gesagt, dass das schlecht ist. Also, weil es jemand immer noch nicht gemerkt hat, ich will meine Pokémon schwächen, für das dann der Silverleiter Arena-Kampf nicht schafft. Ich weiß, ich bin gemein, aber es ist nett. Also schwächen. Was? Aber da geht's sicher weiter, ich bin 100% sicher. Verdammt. Auch wenn man irgendein Velo braucht, aber weiss es... Hä? Oh, Zobiris, geilo! Das ist das Pokémon, das recht selten ist, wo man nicht so viel in dieser Höhle findet. Darum tue ich jetzt hier Safe State machen. Also, wartet schnell. Safe State mache ich hier. Ja, wir arbeiten viel mit Safe States in diesem Let's Play. Einmal ich. Jawohl. Schnabel ist gut. Nein, komm schon. Das war jetzt fies gewesen, also. Volltreffer braucht es da nicht. Safe. Mal Schnabel. Und jetzt fangen wir an, unsere Pokébälle werfen. Komm schon. 1, 2. Ah, ausgebrochen. Oh nein, Nachtnebel. Huiuiui. Das ist stark, ja. Also lieber Superball werfen. Das sollte es eigentlich drin sein. 1. Okay, eigentlich ist falsch. Ein bisschen schneller weiter. Ah, jetzt bekomme ich noch eine Nachricht von den Idioten. Ich muss kurz cutten. Ja. Pokéball. Mann. Ich weiss ja... Oh fuck, jetzt wird's... Pokéball, komm. Mann. Nein, ich wollte jetzt, dass mit dem Pokéball fertig ist. Komm, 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 komm. Jawohl, Zobiris wurde gefangen. Neuer Eintrag im Pokédex. Mit seinen scharfen Klauen gräbt es Abzweigungen in Höhlen, um nach Futter, seltene Edelsteine, zu suchen. Aha, das Futter ist die seltene Edelsteine. Zobiris lauert im Dunkeln und man sieht es selten. Spitznamen. Kurz Cut. Tut mir leid für den zweiten Unterbruch. Ja genau, wenn man sagt Aufnahme. Ja, egal. B. So, sehr einfallsreich. Ich glaube, jetzt gehen wir mal raus. Das ist fies. Okay, das ist gemein. Ey, das bekomme ich sicher zurück. Okay, jetzt weiss ich, was ich noch mache. Ich gehe noch da hinten, was ist nämlich da? Ah, da kommt man nur mit Surfer. Tada! Ich schaue noch, was es da in den Häusern gibt. Was ist? Nun mit Sicherheit verrückt Traum? Ich kann mir ein Leben ohne verrückt Traum nicht vorstellen. WTF, was geht mit dir? Ey, das Zeug, das du hast genommen, wollte ich auch haben. Ich bringe meinen Pokémon etwas über verrückt Traum bei, aber es klappt nicht. Ey, was für eine Drogenparty ist denn hier? Ich vertiefe mich gerade in ein hippes verrückt... Oh mein... Ich vertiefe mich gerade in ein hippes verrückt Traum. Es gibt eine enge Verbindung zwischen verrückt Traum und Blumen. Oh ja. Ja, du lagst richtig. Ich bin hip und aufregend zu sein. Jenseits des Meeres ist dort verrückt Traum noch beliebter. Oh yeah. Die ganze Sache mit verrückt Traum. Gibt es ja nicht eine Sendung? What? Die machen das Sendung über Gras. Ich sammle lizenzierte Ach du. Verrückt Traum. Ey, das gelesen? Warte, ich lese es jetzt mal vor. Ich sammle lizenzierte verrückte Traumartikel. Also, er meint damit Gras. Ich habe die offiziellen verrückt Traumpuppen. Magic Mushrooms. Offizielle verrückt Traumkleidung. Wie heißt jetzt das? Ah, keine Ahnung. Tabak oder so, irgendeine Droge. Pillen, Ecstasy, Kleidung und die offiziellen verrückt Traumbilderbücher. Filterli für einen Joint. Ich gebe dir nichts ab, Edge. Hure Trögler. Ich habe verrückt Traum gesehen. Cool, was? Das ist das Coolste überhaupt, würde ich sagen. Es war unglaublich, das war das absolut wahre. Oh yeah. Nein, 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 das vermeintliche verrückte Traum, das du gesehen hast, war nicht echt. Kein 60 Gras, das echte ist, wie soll ich sagen, ist spitzer und wohlgeformter. Schwuchtle. Los, wir reden hier von Gras, nicht von männlichen Geschlechtsteil. Also. Ich glaube, ich gehe jetzt noch die Items ablegen. Also so heilen und so, dass der Silverlight auch richtig getrollt wird. Also. Bis näher. Ich bin zurück. Jetzt zeige ich jetzt schnell, also da, er hat für einen epischen Kampf gegen Camillo hat er 15 Pokéball, 2 Premierball, ein paar TMs, Beerinnen, Devon-Waren, keine Beerinnen, Devon-Waren und keine Tränke oder sonstige Items. Und als Team hat er ein besiegtes Schlauchboot, ein AA mit sehr viel KP. Oh, das OP kann ich noch ein bisschen schwächen. Das mache ich aber mit euch zusammen. Hallo, also einfach im Super Fast Mode. Okay, nein, die nicht. Ich will die. Das ist jetzt geil. Was? Heiler. Nochmal Blutsauger. Heilige Maria. Das wäre ja das Ende. Ah nein, noch nicht. He? Nochmal Heuler. Nochmal Blutsauger. Und dann flüchten wir einfach. Ja, ihr seht schon, in welche Richtung das Treegather abdriftet. Gemeine Trollerei ist nichts. Also komm. Gehen wir da rein. Wo ist denn der Camillo? Also ich zeige mich jetzt nochmal das Team. Nein, nicht das. Nicht der Pokédex, da ist das Team. Es besiegt Schlauchboot, ein A mit 10 KP, ein OP mit 7 KP, es besiegt Fänger. Ein Fleder mit 3 KP und der Roger mit vollen KP und der epischen Attacke. Teleport und gar nichts. Es wird ein epischer Kampf. Wir tun natürlich auch gerade das OP. Nein. So. Das kann führen. Und hallo Camillo. Ich bin Camillo, der Arenaleiter von Fausthafen. Ich hoffe, euch hat dieses Let's Play von Simu 12 gefallen. Bitte schaut doch beim Part von Silverlight rein, wenn er übel getrollt wird. Adieu und auf Wiedersehen. Ja, und ich sage auch tschüss. Bis zum nächsten Part. Euer Simu 12. Viel Spaß beim Silverlight, wo wird untergehen. Ade. Und tschüss.